man einfach so auf der hollywood schaukeln zu sitzen zu schaukeln und gar nichts zu tun ist auch schön entspannend nicht immer so viel grübeln der himmel die sonne scheint es ganz schönes winter ich schalte gerade um ob das funktioniert sonst weiß ich drehe das mal um so sieht es aus okay das hier ist die hollywood schaukel mit dach so also wieder seit der schon ein jahr hängen das ist mir irgendwann aufgefallen dass ich dachte okay das ist ja diese zeit 1 1 5 10 10 11 12 12 12 go ok so w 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